Ja, dodži, Bendito. In Kraftwerk. Leben die Buam noch? Weiß ma net, oder? Kann ich die Brück sprengen? Ja, net, oder? Als würde ich in einem Kühlschrank sitzen. Ihr Befehl? Nur nicht ungeduldig werden. Und sie kommen zurück aus der Schlacht. Aber ein bissel leben noch. Wie lautet mein Einsatzbefehl? Maximale Truppenstärke erreicht. Mann, ist das kalt hier. Ja, pass auf. Sie leben auch noch. Panzer bereit. Waffe bereit zum Einsatz. Links, geh mal weg da. Wie kann ich helfen, Sir? Die auf die 1. Panzer macht Meldung. Setze mich in Bewegung, Sir. Da tut nerv, gell? Weißt du was? Er sucht den Tod. Ich komm hoch. Wir werden angegriffen. Sangi wird angegriffen. Maximale Truppenstärke erreicht. Die Frostbombe, die hat eingeschlagen, oder was? So wird man sogar im Dunkeln bemerkt. Setzen uns in Bewegung. Maximale Truppenstärke erreicht. Ich kümmere mich drum, Sir. So, da hinten dauert ein bissel, gell? John Lynch ist unter Beschuss. Gebäudebau abgeschlossen. Habe verstanden. Grad die Frage, ob die da umkommen. Oder ob ich da umspazieren kann. Verteidigung! Energielevel instabil! Kraftfeld wird aufgebaut. Ja, natürlich. Die Israeliten-Artillerie. Eine Plage, gell? Ist klar, Sir. Tunnel aktiviert. Ja, Sir. Der Schutzschild bricht zusammen! Oh Gott, schau mal das an. Schild wird aufgebaut. Mobiles Schutzschild zur Stelle. Schutzschild aktiviert. Wie lautet mein Einsatzbefehl? Verteidigung! Bumm, blanke Gewalt. Luftschlag verfügbar. Ist klar, Sir. Aye, aye, Sir. Dicht zusammenbleiben, Männer. Bereit für die Abschirmung. Wo wieder? Hat er das gesehen? Wo springt er da? Geht da nichts mehr, oder was? Der Schutzschild ist beschädigt! Ah, Mist, man kann nur die Wolken treffen! Maximale Truppenstärke erreicht. Mobiler Schutzschild zur Stelle! Lynch. Also, Buam, ich probier's nochmal. Hier. Womit habe ich das verdient? Verteidigung! Man müsste da die seismische Bombe reinhauen, ha? Dann haut es raus. Der Feind will uns abräuchern! So, wie schaut der aus da? Kümmere mich um den Generator. Verstanden. Und sie wollten einen auf den Sack. Lynch, beeil dich. Ist klar, Sir. Bereit für die Aktion. Scheiße, Karkov. Natürlich. Auch Langstreckenunterstützung? Feuerunterstützung angefordert? Nicht und niemand kann uns aufhalten. Wir werden angegriffen. Artillerie hier. Ihr Befehl? Hier sammeln! Das war der Schildgenerator, der ist zammbrochen. Sie werden weggeschickt. Wir hören. Ein Held ist gefallen. Ja, los. Die Panzerung wird angegriffen. Wird angegriffen. Komm, drei Stück, schön. Wie lauten die Koordinaten? Alle Inschantatön bereit. Bereit für den Angriff. Komm, die Traktor ist voll. Artillerie bereit. Wir brauchen starke Feuerunterstützung. Vincent Sun Yi wird angegriffen. Angriff! Was ist denn jetzt schon wieder? Wir hören. Wie lauten die Koordinaten? Der Feind will uns Artillerie bereit. Alle Inschantatön bereit. Fortschritt. Wer hat die Flak gefunden? Turm in Deckung. Jetzt scheppert's. Jawohl. Was? Folgt mir, Männer. Gebt mir Deckung. Also, die uns kissen, oder? Wir werden angegriffen. Ja, man is so, was die da hinten drin haben. Haben die eine Riesenbasis oder was? Oh, Freunde, ich glaub, die sind mal sauer. Sehr gut. Vincent Sun Yi wird angegriffen. Wie kann ich helfen, Sir? Was ist denn jetzt schon wieder? Ich könnte Lebt noch einer? Hilfe gebrauchen. Hier nicht, oder? Vincent Sun Yi wird angegriffen. Aber da drin, da haben wir aufgeräumt, gell? Was ist denn jetzt schon wieder? Einer unserer Helden ist eingetroffen. Vincent Sun Yi wird angegriffen. So, lasst sie kommen. Befehl bestätigt. Wie kann ich helfen, Sir? Okay. Sie zielen auf mich. Roger. Lynch, allzeit bereit. Panzer macht Meldung. Nur her damit. Befehl bestätigt. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Bestätigt. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Ja, Sir. Feuerunterstützung angefordert. Geschütze geladen. So, meine Geschütze sind einsatzbereit. Du, so mit den Ressourcen. Geht da was schon, oder? Kann man warten. Hinten hat man noch was. Aber wir sollten da drüben mal zuschlagen. Mein Radar, schau mich noch. Du Heiliger. Unsere Gebäude werden angegriffen. Wie kann ich helfen? Hey, mach doch den Sack auf! So, hier raus, gell? Zieh denen das Fell über die Ohren! Mit zwei Stück schön. Lynch, allzeit bereit. Zur Hölle mit Lynch, schlag dazu. Wir brauchen starke Feuerunterstützung. Waffe bereit zum Einsatz. Lynch, allzeit bereit. Ich kann nicht viel erkennen. Da ist noch der dritte. Mach ich fertig. Das wird Die mache ich fertig. Es ist einfach zu dunkel. Wir werden angegriffen. Luftschlag verfügbar. Die sollten Du Heiliger. Bereit. Befehl bestätigt. Also, du siehst schon, die Mission hat in sich. Nix für schwache Nerven. Wie lautet mein Einsatzbefehl? Bleib mir do. Wie kann ich helfen, Sir? Ein Luftschlag, ja, pass auf. Die seismische Bombe. Schafft des der, wenn ich do einschlag? Mach mol. Sehn mer glei. Wahrscheinlich schafft er's net, oder? Upgrade abgeschlossen. So, schmeiß die Bombe ab, jawohl. Aber hallo. Sagt mir, wie schaut denn aus? Eine Bombenstimmung. Macht Schaden schon, oder? Mit die Hupfer. So, da wird den Russen die Atombombe aufs Hirn geschossen. Panzer bereit. Sir? Wird gemacht. Die zielen auf mich. Feuerunterstützung angefordert. Was wollen die Deppen da? Angriff! Werden weggefegt. Hey, Burm, hopp da. Da is russischer Auto rum. Passt, oder? Der schreit nach Wiederholung, hätt ich gesagt. Panzer bereit. Mache mich auf ins Zielgebiet. Artillerie hier. Was soll ich machen? Die Flakbunker. Eine Plage, gell? Wie kann ich helfen, Sir? Schutzschild bereit. Das Schutzschild fahrt mit. Aber ich sag mal, langsam haben wir's unter Kontrolle. Auf, einsatzbereit. Schutzschild bereit. Pass auf. Die läuft die Eins. Wie lautet mein Einsatzbefehl? Wie kann ich helfen? Okay, wird gemacht. Ja, baut mer nochmal eine Flak. Bissel was über Minuten. Das immer, wenn ich zwei hab. Krieg ich dann zwei Bomben? Wie lautet die nächste Aufgabe? Mortar und Werk. Bau noch einen. Wenn mer Platz haben. Gebäudebau abgeschlossen. Ey, fehlt der Platz hier. Ich kümmere mich drum, Sir. Ah, da, ui. Juckt der Grund, oder? Und die anderen drei Punkte erobern sie. Ich mein, die krieg ich nie hin. Ich greif direkt an. Ob meldet sich zur Stelle. Sie brauchen Langstreckenraketen. Wir werden angegriffen. Aye, aye, Sir. Schutzschild unterwegs. Wie lautet mein Einsatzbefehl? Aye, aye, Sir. Artillerie hier. So, solang die Bomben von unten kommen, passt mir das. Mein Radar, pass auf. Wie schaut da aus? Grad der eine. Wir werden angegriffen. Mobile Schutzschild zur Stelle. Ja, Djuschka. Hey, Mistviech. Ist klar, Sir. Bei Schockfroster. Bereit für die Abschirmung. Zu schlecht, gell? Scheiße, der Weg ist weit, gell? Setzen uns in Bewegung. Geschütze geladen. Eine neue Aufgabe? Was mit dir? Fallschirmjäger verfügbar. Wir werden angegriffen. Panzer bereit. Befehl bestätigt. Wie kann ich helfen, Sir? Mache mich auf ins Zielgebiet. Schutzschild bereit. Sehr fix. Lynch, Eispanzer. Verteidigung! Fallschirmjäger verfügbar. Oh Gott, wo kommen die jetzt her? Ja, aber das ist doch. Die schießen wir in Stücke. Schutzschild zur Stelle. Und sie kommen aus dem Nichts. Fallschirmjäger verfügbar. Schutzschild unterwegs. Der fix, der Kackkopf. Lynch ist unter Beschuss. Schutzschild aktiviert. Eine Plage, ha? Habe verstanden. Upgrade abgeschlossen. Ja, bin ich noch nicht mehr um. Wir werden angegriffen. Ich mach mich auf den Weg. Eigentlich wollt ich da zuschlagen. Radar, wie schaut denn aus? Rohstoffquelle wird angegriffen. Wir werden angegriffen. Luftschlag verfügbar. Jetzt gibt's Saures. Ops meldet sich zur Stelle. Unsere Gebäude werden angegriffen. Also das alles sitzt. Aber ich bin da unten lästig. Eine Änderung des Plans? Okay. Der fix, haut sich weg. Oh Gott, schau, dieser. Eine Katastrophe. Bereit zum Einsatz. Komm, Rückzug. Da unten bricht die Hölle aus. Wir werden angegriffen. Was jetzt? So, das war halt mein Rohstoff, gell? Auf sie! Panzer macht Meldung. Setze mich in Bewegung, Sir. Luftschlag verfügbar. Luftschlag verfügbar? Jawohl. Komm, die bomben wir zurück in die Steinzeit. Meine Zehen sind schon taub. Wo sind meine Flugplätze? Bau noch einen. Dann krieg ich vielleicht noch Bomben. Ich kümmere mich drum, Sir. Ja, hier doch, ha? Der produziert immer noch was. Also, wenn wir voll sind. Was als Nächstes, Sir? Okay, ich lege los. Wie lautet die nächste Aufgabe? Okay, wird gemacht. Ja und? Nachschub? Gibt's denn? Ihr Befehl? Gebäudebau abgeschlossen. Ja, bitte, meine Bomben sind zurück, gell? Wie schaut's aus? Passt, oder? Aber da herum. Ich glaub, die brauchen auch noch was. Gebäudebau abgeschlossen. Da ist noch ein Flugplatz. Geht noch einer. Hätt man übertreiben müssen, oder? Schon langsam. Auf sie! Do geht er hin. Bau noch. Ihr Befehl? Befehl bestätigt. Also, Buam, jetzt e bissel sortieren, gell? Kenn ich mich nimmer aus. Ops meldet sich zur Stelle.